Musik War mein Gesell, solang ich fröhlich war, Es hieß, solang einer im Glück ist, Hat er Freunde die Mengen, Doch wenn ihm das Glück den Rücken kehrt, Dann verläuft sich das Gedräng. Da stehen meine Blutsfreunde, ja, Viel, liebe Vettern, seid mir nah, Oh, ihr seid wahrhaftig am rechten Ort, Weiß auf der Welt kein schöner Wort, Ruhig Blut, mein Vetter, jedermann, Nur ruhig Blut, das ist alles, was ich sagen kann. Ihr lasst mich auch nicht, Durch Blut, ist doch von Lassen nicht die Sprache, Im Stich euch lassen, wer uns schmarrt, Euch widerfah so Liebes wie Leides, Mit euch zu Teil beginnen wir beides. Ja, ihr seht, wir stehen euch treulich, Na, habt vielen Dank, ihr Blutsfreunde mein. Kann mir doch anverwandt sein. Ihr habt gesehen, es kam ein Brot. Ja, ich weiß, Vetter, jedermann, Die Sache ist nur eben so bewandt, Dass ich darin nichts machen kann. Er hieß, ein Fahrt mich unterwinden. Ja, wie gesagt. Von dieser Fahrt? Nun, wie gesprochen, Ah, lässt mich von Angst. Von dieser Fahrt, das weiß ich wohl, Wer nimmer nicht zurückgefunden. Tja, wo halt nichts ist, Da hat der Kaisers Recht verloren. Mein Vetter, hörtet ihr, was ich sprach? Ihr redet nicht zu Tauern. Huch, nein, behafte ich nicht, Gotts Not. Ich werde da nimmer zurückgefunden. Habt ihr auch richtig verstanden den Bo? Ob ich? Ja, die Rede und den Verstand, Habt ihr das richtig wohl gefasst? Ich ihn? Es war schon, dass ich sage, Ein Recht, ein ungebietener Gast. Ja, ich mein, Gott sei's geklagt. Da meint ihr auch wie ich. Gott befohlen, Vetter, jedermann, Das ist alles, was ich sagen kann. Ihr Vetter, bleibt doch, hört mich an. Hast du vielleicht noch einen Begehr? Sprich kühnlich, Vetter, jedermann. Ich muss dort eine Rechnung legen. Was für eine Rechnung, sag doch an. Von all meinen irdischen Bergen. Drum seid um Christ ihr Willen gebeten Und helft mir, meine Sachvertretung. Dorthin? Geht es euch auf das? Nein, jedermann, da geh ich nicht. Kannst mich nicht zum Geleiter kriegen. Wollt lieber in einem finstern Gelass Bei Wasser und Brot zehn Jahre liegen. Oh, dass ich nicht geboren werde. Jetzt werde ich glücklich nimmer mehr, Wenn ihr mich da verlassen könnt. Ein Mann, was Mann? Nimm dich, fang nichts Jammern an. Nur eins muss dir gesagt sein lassen. Mich bringst du nicht in diese Gassen. Mein dünner Vetter, willst nicht mit mir gehen? Hab jetzt, ähm, ja. Gottstod Krampf in den Zehen Ist ein arg übel, jedermann. Das fällt mich unversehens an. Uns wirst du nicht verführen. Das lass mal schön sein. Doch hab ich ein schön gut Kind daheim Und jetzt möcht ich gern auf Reisen geht. Wenn dir zu viel Gesicht steht, Das geb ich dir in gute Art. Gleich, dass es mit dir geht auf deine Fahrt. Ob du willst mit mir gehen oder dahin bleiben, Das ist alles, was ich wissen muss. Dahin bleiben und einen schönen Gruß. Auf Wiedersehen. Oh Jesus, das ist aller Dinge end. Versprochen haben sie gar viel. Vom Halten lassen sie die Hände. Es ist nicht üblich, in solcher Weise Die Leute zu beschicken zu einer Reis. Dergleichen Anmutung ist nicht zart Und hat mir keine rechte Art. Hast deiner leibeigenen Knecht genug. Die magst du dazu aufbieten, Mitfug. Aber die lieben Verwandten deinen Sollten dazu wert dir sein. Dazu wert dir sein. Hm. Untertitelung des ZDF für funk, 2017